Hey Baby, holen wir nach, was wir gestern Abend nicht tun konnten. Guck mich nicht an! Aber du bist überall! Kein Bitter warst du nicht klopfen! Verschwinde! Gott sei Dank bin ich blind. So, ich bin dran. Nein! Was soll der Scheiß? Ich habe das aus Liebe getan. Oh, was ist hier draußen los? Oh, danke. Ist schon gut, Junge, ist schon gut, ist schon gut. Nein, wirklich, danke. Ist schon gut, ist schon gut, ist schon gut. Na schön, das reicht jetzt. Geht endlich duschen! Ich brauche jemanden zum Reden. Zum Glück haben sie in meiner Vergangenheit viele einsame Männer. Diskus, du, hör dir nicht zu! Diskus, du, braucht Antidepressiva zur Ruhe. Ich mach mir nur was vor. Ich sollte nur mit einer reden, mit der die immer für mich da war. Meine Zigarette. Vergiss deine Schwester. Du hast mich. Für den Rest deines Lebens werde ich das Erste sein, woran du am Morgen denkst. Und das Letzte, was du jeden Abend durchziehst. Offensichtlich muss ich mich entscheiden. Oh, ich bin in deinen Haaren! Hör zu, wegen heute Morgen. Tut mir wirklich leid, das mit der Dusche! Oh, ja. Ich will etwas zu dir sagen, von dem ich dachte, dass ich's nie sagen würde. Etwas Nettes. Ich lästere bloß über dich, weil ich eifersüchtig auf das bin, was Marge an dir hat. Ich habe nur Selma. Und jetzt habe ich nicht mal die mehr.